Puppe, hast du schon deine Ausdruckstaben gemacht? Ich spür mich schon im Traum von allein aus. Wir haben eine Verabredung. Du krankst uns mal. Tanz Puppe, tanz, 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 tanz. Dreh dich Puppe, dreh um. Dreh dich, dreh dich, runter um. Geh da rüber, komm schnell her. Komm schon Puppe, ich will mehr. Komm schon Puppe, ich will mehr. Komm schon Puppe, spiel mit mir. Nun komm her, ich zeig es dir. Ich hätte schwören können, dass wenn wir jetzt nur noch ein Bad Lose gekauft hätten, dieses Mal wirklich ein Gewinn dabei gewesen wäre. Du bist so neif, das hast du bei den letzten 50 Jahren und Diener vor euch schon gesagt. Was passiert? Nichts, nur nie. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020